Also ich wüsste jetzt, ich haben wir dann den 1. August. Es wird viel geböllert, abgeknallt und so weiter. Was ist denn da eure Meinung dazu? Ich finde das gut. Also ich meine, der 1. August feiern ist eine Tradition bei uns in der Schweiz und ich bin froh, dass wir das haben, und ich genieße das jedes Jahr, wenn es kommt. Auf jeden Fall bin ich das Jahr auch dabei. Und interessiert Sie die historische Bedeutung oder ist es mehr einfach ein Knallen, wo der Reiz dran ist? Nein, ich denke, die historische Bedeutung hat es schon lange verloren. Ich denke, es ist mehr jetzt einfach ein kleines Fest, das wir hier in der Schweiz haben. Also historisch wird da nicht mehr viel angeschaut, denke ich mal. Genau, also vielleicht gerade, was würden Sie denn wissen? Weil ich meine, je nachdem, was Sie wissen, ob denn eben schon das Bestätigung davon ist, dass die historische Bedeutung verloren gegangen ist. Was ist denn da Ihr Wissen darum? Aber ich weiß nicht so viel darüber. Ich weiß einfach, dass dann die Schweiz so gegründet worden ist, und mehr jetzt auch nicht. Das ist einfach das Schwierige. Keine Ahnung. Also Uri, Schweiz und Nidwalden, Unterwalden, irgend so etwas sind da zusammen. Und wissen Sie, in welchem Jahr das war? Ja, Scheiße, das ist irgendetwas. Also es ist ein Datum, das man immer wieder hört in der Schweiz. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Nein, ich weiß nicht. Keine Ahnung. 12, 91. 91. Ja. Genau, das können wir sicher aus der Schule und so. Ich habe schon lange keine Schule mehr gehabt, aber nein, das glaube ich schon. Ja, 1291. Und es ist ja umstritten, ob damals wirklich die Schweiz oder die Eidgenossenschaft gegründet worden ist. Von was gehen Sie aus? Ich weiß zu wenig darüber Bescheid, dass ich da eine Antwort kann geben. Okay, aber danke schön trotzdem. Okay, danke auch. Merci vielmals. Danke.